Musik Keine Sorge, Dibo. Das sind keine echten Monster. Die sind nur verkleidet. Denn es ist Halloween. Na klar, Dibo. Es geht um Süßes oder Saures. Sagt hier jemand. Süßes oder Saures? Wow. Hi, Rita. Das ist mein Freund Dibo. Hallo, Dibo. Ich bin Rita, der Waschbär. Und Halloween ist mein Lieblingsfest. Weil man sich so toll verkleiden kann? Nein, Quatsch. Wegen der Südlichkeiten. Also, du kommst gerade rechtzeitig. Wir wollten gerade Süßes oder Saures spielen. Warte, Dibo. Wir brauchen noch ein paar Dinge, bevor es losgeht. Als erstes brauchen wir eine Verkleidung. Tolle Idee. Wir gehen als Geister. Das ist lustig. Aber auch Geister sollten sehen können. Schon besser. Buh. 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 Haha. Ich bin ein Blippi-Geist. Heia. Wow. Haha. Wir haben einen Karate-Meister, der uns Süßes oder Saures gibt. Jetzt auch noch ein Chefkoch. So cool. Buh. Ich nehme doch die Maske. Die Verkleidung ist fertig. Zeit für den nächsten Schritt. Behälter für die Süßigkeiten. Coole Kürbislaternen. Oh, die erste Süßigkeit. Jetzt wird es Zeit, dass wir losgehen. Es wird schon dunkel. Ein leuchtender Geist. Toll. Okay, such dir ein Haus aus, das geschmückt und beleuchtet für Halloween ist. Dann klingelst du und sagst... Süßes oder saures? Na los, worauf wartest du? Süßes oder saures? Ich danke Ihnen. Happy Halloween. Was? Mist. Denkt dran, ihr dürft nur einmal zu jedem Haus gehen und nur einmal Süßigkeiten mitnehmen. Süßes oder saures? Haha, Jackpot. Das reicht bis zum nächsten Halloween. Wow, die erschrecken mich jedes Mal. Süßes oder saures? Süßes oder saures? Schau mal, was ich habe. Wow, so viele Süßigkeiten. Danke für deine Unterstützung bei unserer Süßes oder saures Tour. Und denk dran, Tivo. Man braucht eine Verkleidung und ein Behältnis für die Süßigkeiten. Dann gehst du von Tür zu Tür. Klingel am besten bei dekorierten Häusern. Sag Süßes oder saures, um im Gegend zu Klickereien zu bekommen. Und geh niemals ohne einen Erwachsenen. Antwort hochladen, Tivo. Danke für eine tolle Hilfe, Rita. Tschüss, Blüppi und Tivo. Happy Halloween. Happy Halloween. Ah!